Tyrannen, schlich Möros den Dolch im Gewande. Ihn schlugen die Häscher in Bande. Was wolltest du mit dem Dolche? Sprich, entgegnet im Finster der Wüterich. Ich tat von Tyrannen befreien, das sollst du am Kreuze bereuen. Ich bin, spricht jener, zu sterben bereit und biete nicht um mein Leben. Doch willst du Gnade mir geben? Ich flehe dich um 3 Tage Zeit, bis ich die Schwester dem Gatten gefreit. Ich lasse den Freund dir als Bürgen. Ihn magst du, entrinn ich, erfürgen. Da lächelt der König mit arger List und spricht nach kurzem Bedenken. 3 Tage will ich dir schenken, doch wisse, wenn sie verstrichen die Frist, eh du zurück mir gegeben bist, so muss er statt deiner erblassen, doch dir ist die Strafe erlassen. Der kommt zum Freunde. Der König gebeut, dass ich am Kreuz mit dem Leben bezahle das frevelnde Streben. Doch will er mir gönnen 3 Tage Zeit, bis ich die Schwester dem Gatten gefreit. So bleibe du dem König zum Pfande, bis ich komme zu lösen die Bande. Und schweigend umarmt ihn der treue Freund und liefert sich aus dem Tyrannen. Der andere zieht von dannen. Das dritte Morgenrot erscheint, hat er schnell mit dem Gatten die Schwester vereint, hält heim mit Sorgen der Seele, damit er die Frist nicht verfehle. Gießt unendlicher Regen herab, von den Bergen stürzen die Quellen herab und die Bäche die Ströme schwellen. Und er kommt ans Ufer mit anderem Stab. Da reißet die Brücke der Strudel hinab und du
des krachenden Bogen. Und trostlos irrt am Ufersrand, wie weit noch spät und blickt, und die Stimme, die Rufende schickt. Da stößt kein Lachen von sich an Strand, wer ihn täte an das gewünschte Land. Kein Schiff verlenket die Fähre, und der wilde Strom fährt zum Meere. Da singt ans Ufer und weit und fleht die Hände zum Zeus erhoben. O Hemme des Stromes toben, es eilen die Stunden, im Mittag steht die Sonne, und wenn sie niedergeht, und ich kann die Stadt nicht erreichen, so muss der Freund mir erbleichen. Doch wachsend erneut sich des Stromes Wogen, und Welle auf Welle zerrinnen, und Stunde an Stunde entrinnend. Da treibt ihn die Angst, da fasst sich Mut und wirft sich hinein in die brausende Flut und peilt mit gewaltigen Armen den Strom und ein Boot hat erwarmen. Und gewinnt das Ufer und eilet fort und danket dem rettenden Gott. Da stürzet die raubende Robbe hervor aus des Waldes mächtigen Ort. Ein Pfad ihm sperret und schnaubet Mord und hemmet des Wanderers Eile mit drohend geschwungener Keule. Was wollt ihr? Ruft vor Schrecken bleich. Ich habe nichts als mein Leben, das muss ich dem Könige geben. Und dreist die Keule dem Nächsten gleich, um des Freundes Willen erbarmt euch, und drei mit gewaltigen Streichen erlegt die anderen entweichen. Und die Sonne versendet glühenden Brand, aus dem Strom mich gerettet als heilige Land. Und soll hier verschmacht und verderben und der Freund mir der Liebende sterben. Und horch, sprudelt es siebenhell, ganz nah wie riesendes Rauschen, und Stille hält zu lauschen. Und sie aus dem Felsen geschwätzigen springt murmelnd hervor ein lebendiger Quell, und freundlich bückt sich nieder und erfrischet die brennenden Glieder. Und die Sonne blickt durch der Zweige grün und malt auf glänzenden Matten der Bäume gigantische Schatten.
sieht er die Straße ziehen, wie eilenden Laufes vorüberfliehen. Da hört er die Worte sie sagen, jetzt wird er ans Kreuz geschlagen. Und die Angst beflügelt den eilenden Fuß, ihn jagen der Sorge Qualen. Den Gebieter zurück, du rettest den Freund nicht mehr, so rette das eigene Leben, den Tod erleidet ihr ihnen. Von Stunde zu Stunde gewartet ihr mit offener Seele der Wiederkehr, ihm konnte die Mut. Zum König bringt man die Wundermär, der fühlt ein menschlich Rühren, lässt schnell vor den Thron sie führen. Das Herz mir bezwungen,
die Treue ist doch kein leerer Pfahl. So nimm doch mich zum Genossen an, ich sei gewährt mir die Bitte in eurem Buch.